Für mich als einen kleinen, nerdigen Jungen von 13 Jahren war damals moderne Musik eine der nachhaltigsten Entdeckungen meines Lebens. Und deshalb war ich so unzufrieden, dass es mir nicht gelang, die Texte der Songs zu verstehen, die ich damals gehört habe. Denn auch wenn man etwas Englisch gelernt hat, aber keine Hörerfahrung mit der Sprache besitzt, versteht man einfach nicht, was die da singen. In meiner Schule damals gab es einen Jungen, der Paulie hieß und entweder halber Brite oder Australier war, ich weiß es nicht mehr. Ich weiß aber, dass ich ihm immer Tapes aufgenommen hatte und ihm diese gab, damit er für mich die Lyrics niederschrieb. Das tat er nicht selbstlos, denn ich hatte ihm als Bezahlung mein Taschengeld von 20 DM übergeben. Das war eine andere Zeit vor dem Internet, wo man alles schnell googeln kann. Und wenn ich die Original-LPs besaß, die vielleicht drin die Lyrics hatten, hatte etwas Pech. Ich wollte aber die Lyrics der ganzen Songs verstehen, die ich damals hörte, und wenn sie jemand für mich aufschrieb, konnte ich von dort dann mit einem Wörterbuch weitermachen. Allerdings muss man sagen, dass ich damals mit 13 oder 14 Jahren massiv in der Welt des Progressive Rock versunken war. Und wer dieses Genre ein wenig kennt, weiß, dass viele der Lyrics etwas verwirrend sind und auch bei näherer Betrachtung keinen richtigen Sinn ergeben. Ja, ich rede von dir, John Anderson. Nun habe ich erst viel später festgestellt, dass Paulie die Sache nicht sehr genau nahm und einfach schnell aufschrieb, was er zu hören glaubte. Und das war oft nur Unsinn, da er vermutlich zu faul war, darüber zu brüten oder jemand zu fragen und mir somit lieber irgendeinen Unsinn hingeschrieben hatte. Hey Paulie, ich will mein Geld zurück. Aber jetzt mal zurück zu einem aktuellen Text. Für diese Folge habe ich mir einen ganz kleinen Song geschnappt, den ich aber mit allem gebotenen Ernst angehe. Denn er stammt aus der Feder eines der größten Lyriker der Rock- und Popgeschichte. Die Rede ist von keinem geringeren als Leonard Cohen. Der Song heißt Because Of, auf Deutsch also Wegen. Das Lied erschien in 2004 auf Leonard Cohens Album Dear Heather. Hier also, was der Song übertragen ins Deutsche bedeutet. Wegen. Wegen der paar Lieder, in denen ich von ihrem Geheimnis sprach, waren Frauen außerordentlich gütig zu meinem hohen Alter. Okay, stopp. Das muss man doch auch mal setzen lassen. Das nenne ich mal der großartige Beginn eines Gedichts oder eines Songs. Wow! Also mal wirklich. Das mache ich jetzt gleich nochmal. Wegen der paar Lieder, in denen ich von ihrem Geheimnis sprach, waren Frauen außerordentlich gütig zu meinem hohen Alter. In ihrem geschäftigen Alltag erschaffen sie einen geheimen Ort und nehmen mich dorthin. Sie ziehen sich nackt aus auf ihre unterschiedlichen Weisen und sie sagen, sieh mich an, Leonard, sieh mich noch ein letztes Mal an. Dann beugen sie sich über das Bett und bedecken mich wie einen Säugling, der friert. Habe ich zu viel versprochen? Wie heißt es in der berühmten Star Trek-Episode? Sokat, seine Augen offen.